So, Hennes, bitte jetzt ausschalten. Danke für die schweren Stunden, die du immer bei mir warst. Danke, dass du unumwunden mir Vertrauen gabst. Danke für die Artenvielfalt. Danke für die Redundanz. Danke, dass du in meinem Zwiespalt mich doch einst machst ganz. Danke, dass die Welt im Fluss ist. Danke für die Subkultur, Dank auch für die Üppigkeit eines Großteils der Natur. Danke für die IT-Branche, in der wir alle tätig sind. Danke für jede letzte Chance, die ich als Ausweg finde. Danke für die neue Blumfeld, danke für die FX Twin. Danke, dass ich in meinem Umfeld aufgehoben bin. Danke für die Zivilgesellschaft, hier wohl liegt jetzt in deiner Hand. Dank auch, dass ich im Widerstand eine das Präfix Retro, Dank Herr für Jesus deinen Sohn. Dank auch für die Ein-Klick-Bestellung bei Amazon. Danke für das Sozialgewissen, danke Hulsinger Thunerkahn. Danke, dass ihr jetzt auch in Sachsen Mods mit Vespas fahrt. Danke für jene Insgesamtheit, in der du uns wiederfährst. Danke für all die Divergenzen, die du täglich mehrst. Danke für Schindlers Liste, so macht Kino wirklich Sinn. Danke für Farockis Brandloch, you know what I mean. Danke für Verschlüsselungssysteme, danke für Milplato. Danke für Raff und Teflon und das freie Radio. Viele DJs und die neue Raumstation. Dank auch für alle unaufdringlichen Formen der Selbstreflexion. Danke für Thrombozytenspender und Markus Zapatisten. Danke für Surkamp 243 und jeden Kubrick-Fan. Danke für Alexander Kluge, danke für George Cameron. Danke für Michel Foucault, er soll in Frieden ruhen. Danke fürs Wiener Leitungswasser, das ich Pulp Fiction niemals sah. Danke für GPS-Empfänger und die Ars Electronica. Danke fürs Milgram Experiment. Danke für den Globiner See. Danke, it's better to burn out than to fade away. Danke für die Lektionen, die uns das Leben erteilt. Danke, dass auch Nonkonformisten einst der Tod ereilt. Danke, dass wir uns dankbar fühlen. Danke, lautet das Gebet.
wir danken dürfen, weil sonst Undank droht. Danke, wir hören die Signale, danke fürs letzte Gefecht. Danke für die internationale Siegerkämpfe, das Menschenrecht.